Und damit hallo und herzlich willkommen zum Out of Bounds Podcast. Karneval ist zwar vorbei, aber als Jingle, glaube ich, perfekt. Für die heutige Folge auf jeden Fall. Ja, hallo zusammen. 3. Folge, Out of Bounds. Wir sind wieder da. Diesmal nach 3 Wochen seit der letzten Folge. Letzte Woche haben wir die neue Doku-Folge draus gebracht und dachten, da lassen wir den Fokus mal da. Da gibt es bestimmt für die Leute genug zu schauen. Und ja, heute sind wir wieder für euch hier und ab jetzt alle 2 Wochen. Das ist der Plan, alle 2 Wochen. Und dann in der Saison haben wir ja schon gesagt, wöchentlich. Mal gucken, ob wir das durchziehen können. Aber Kontinuität ist das Wichtigste und das haben wir uns, wie gesagt, fest vorgenommen. Ansonsten nochmal zur Doku vielleicht, weil wir es gerade sprechen. Ich glaube, überragende Arbeit von Ben. Überragende Arbeit der Galaxy, mal einen Blick hinter die Kulissen und schaut es euch an, wenn ihr es noch nicht gemacht habt, geht auf YouTube, ist zu empfehlen. Auf jeden Fall, also ich habe sehr mitgefiebert bei dem Cheerleader-Tryout vor allem, also bei unserem Tryout war ich sowieso auch vor Ort zu Gast, aber ja, die Mädels so dazu, auch die Kommentare dazu zu hören, das war schon echt spannend. Absolut, hätte ich auch nicht gedacht, also war cool, die ganzen Facetten zu sehen, aber kommen wir zu uns, kommen wir zum Podcast. Marie, 3 Wochen her, wie geht's dir? Mir geht's gut. Ich bin fleißig am Arbeiten, auf die Saison hin natürlich. Immer schön am Content machen mit meinem Team. Uni läuft gut. Sehr gut. Prüfungen bestanden? Prüfungen bis jetzt alle bestanden. Mal gucken, in 2 Wochen ist Klausurenphase, aber ich bin guter Dinge. Also es läuft alles gerade. Und Sehr selbst schön. Bei dir? Gut, mir geht's generell, glaube ich, oft gut und eigentlich immer gut. Ich bin sehr zufrieden. Ich sehe meine kleine Tochter aufwachsen, das ist schön. Das Wetter wird besser. März ist immer der schönste Monat. Nicht nur, weil ich Geburtstag habe irgendwann, sondern da kommt der Frühling zurück. Und sobald es besser wird vom Wetter her, das merke ich auch an meiner Stimmung, das macht einfach mehr Spaß. Man ist draußen, man genießt das alles und die Leute werden auch entspannter. Und von daher, ja, März heißt auch immer, in 4 Wochen geht's los mit dem Training. Ne? Die Coaches kommen, die Imports kommen, die Mannschaft kommt zusammen und von daher ist das immer eine sehr aufregende Zeit in allen Facetten. Ja, also ich bin auch sehr gespannt, wenn alle dann hier vor Ort sind, wenn wir dann auch mal Bart Andrews in Person kennenlernen dürfen. Da bin ich auf jeden Fall sehr gespannt, was er für ein Typ ist. Also nicht nur über den Screen, vom Zoom, aber auch wirklich in Person. Ja, auf jeden Fall. Und das wird für mich sehr spannend, weil ich ja sonst in erster Reihe gestanden habe. Und das ist eine Sache, auf die ich mich auch wirklich freue, wie halt der Profi Bart Andrews mit NFL-Erfahrung so ein Team leitet, wie er in die ersten Meetings geht und so. Und das ist auch eine Sache, wo ich mir viele Notizen machen werde und auch ein bisschen für mich weiterbilde. Dann bleiben wir mal gespannt. Aber ich würde sagen, wir fangen einfach direkt schon mal mit unserem Hot Topic von heute an. Was steht an? Natürlich gucken alle die Saison, wie du ja gerade schon gesagt hast, in 4 Wochen kommen die Amis, die Imports, die Coaches, alle nach Deutschland oder nach Europa. Und in der Liga geht es gerade rum, es wurden alle Quarterbacks aller Teams gesigned. Und da müssen wir natürlich als Up-to-Date-Podcast auch mal einen Blick drauf werfen und ein Statement dazu abgeben. Willst du vielleicht einfach mal anfangen nach Division? Wir gucken erstmal auf unsere Division natürlich oder auf unseren Quarterback. Ja, genau. Also vielleicht kann man noch kurz sagen, ich glaube, es ist ein Mix, wenn ich jetzt mich nicht verzählt habe, 7 bis 8 neue Quarterbacks in der Liga, was glaube ich viel ist. Ansonsten aber auch einige Veteranen und der ein oder andere Hochkaräter. Zumindest muss man sagen, das Level von den neuen Quarterbacks wird gefühlt immer ein bisschen besser. Wir gehen gleich noch auf ein paar ein. Hast du als Außenstehende irgendein Gefühl, in welche Richtung sich das mit den Quarterbacks entwickelt? Oder hat dich überrascht, dass so viele neue kommen? Oder wie siehst du das denn aus deiner Perspektive? Also ich würde mal behaupten, dass ich es immer recht zeitnah sehe, da ich ja sowieso auf den Instagram-Seiten unterwegs bin und die ELF-Posts dann immer mitbekomme. Und mich hat es schon überrascht, dass da auch so viele neue Gesichter dabei sind. Ich meine, wir reden ja auch bei uns im Office immer darüber, was machen die anderen Teams, vor allem die, gegen die wir spielen. Ich meine, zum Spielerischen kann ich jetzt nicht so viel sagen. Ich gucke mir dann natürlich immer mal an, wo die herkommen, wo sie auch im College gespielt haben, da ich ja selber auch so ein paar Football-College-Mannschaften kenne, auch schon mal geguckt habe. Ich habe das Gefühl, es sind viele Junge auch dabei, die jetzt auch noch nicht europäische Erfahrung haben. Ich glaube, der aus München, kann man ja mal erwähnen, ist noch relativ jung aus dem College, kommt er jetzt direkt in die ELF. Und für mich ist sowas spannend, einfach um mal den Vergleich zu sehen, wie dann diese Quarterbacks, die aus dem College kommen, die es nicht in die NFL geschafft haben, direkt jetzt hier in Europa spielen werden. Ob man dann sieht, dass College doch so viel besser ist und sie direkt hier auch vor Ort dominieren oder ob man doch sagen kann, europäischer Football hat auch ein recht gutes Level mittlerweile erreicht.
Es ist auf jeden Fall sehr, sehr schwer, gute Quarterbacks zu finden. Und damit steht und fällt einfach der Erfolg. Und wir haben es ja letztes Jahr dann auch erlebt, dass wir einen Quarterback-Wechsel vornehmen mussten. Manchmal ist es wegen Verletzungen, manchmal weil es nicht passt, aber es gibt schon einen Grund, warum gewisse gestandene Teams oft auch mit demselben Quarterback gehen, weil man ja weiß, was man hat. Und vielleicht fangen wir gleich an mit der East, glaube ich, die East Conference mit Berlin, wo wir Jacob haben. Wir haben Mika Leon, einen neuen Quarterback von den Sea Devils, Jadrian Clark und Chad Jeffries für die Nordic Storm und für Rheinfire. Interessante Wechsel, weil Jadrian bei Rheinfire war, zu Nordic Storm ist. Chad Jeffries ist zu Rheinfire gekommen von München. Jacob von uns nach Berlin. Ich würde sagen, das ist so diese Veteran Division. Ne? 3 gestandene Quarterbacks, mit denen man auf keinen Fall was falsch machen kann. Ich sage immer noch, wenn Jacob in the Zone ist, wenn er komplett fokussiert auf Football ist und dieses Spielgefühl hat, gehört er immer noch zu den Top-Quarterbacks der Liga. Das konnte man auch wieder sehen. Jadrian, auch wenn es immer wieder Kritik an ihm gibt, dass er vielleicht sehr viel profitiert hat vom Talent bei Rheinfire, muss man einfach respektieren, was er in den letzten Jahren gemacht hat. Und es ist tough, gegen ihn zu gameplanen. Er hat einen super Arm, er hat die Offense super gemanagt, deswegen ist auch das ein sehr, sehr gutes Signing für Nordic Storm. Und Chad Jeffries ist, glaube ich, die logische Konsequenz von Rheinfire, den Weg weiterzugehen, den sie mit Jadrian gemacht haben. Das ist ein Quarterback, der ähnlich ist, einen guten Arm, ein guter Game Manager, kann auch mal für einen First Down laufen. Und ich glaube, da ist die größtmögliche Beständigkeit gegeben, die man mit einem Quarterback-Wechsel machen kann, dass man weiß, auf was man sich einlässt. Ich habe direkt dazu mal eine Frage. Ja. Und zwar sind ja 3 davon Quarterbacks, die vorher schon in der ELF für andere Teams gespielt haben. Und für mich persönlich, von meiner Erfahrung oder meinem Wissen, ich frage mich immer, warum man nicht versucht, jemanden aus Amerika zu holen, der vielleicht im College sehr, sehr hoch gespielt hat und es aber dann doch nicht in die NFL geschafft hat. Also warum glaubst du, zählen so viele Teams auf Quarterbacks, die schon in der Liga sind und wagen nicht den Schritt, mal einen neuen zu nehmen? Ja, ist eine spannende Frage. Das hat dann so ein bisschen mit dem Recruiting zu tun, was sehr spannend ist. Generell ist es so, die Quarterbacks, die auf College-Niveau sehr hoch gespielt haben und Spielzeit hatten, die warten noch sehr, sehr lange, bis sie irgendein Commitment geben können, weil sie halt die Hoffnung haben, in NFL-Minicamps jetzt nach den Drafts reinzurutschen, vielleicht in der XFL reinzurutschen, vielleicht in der CFL. Das heißt, diese Quarterbacks, die Hoffnung haben, die einen Agent haben, sind oft im ersten Jahr gar nicht zu haben. Sie sehen die ELF noch nicht als Pipeline, das kommt vielleicht irgendwann, aber im Moment haben sie Agenten im Ohr, die sagen, nee, warte ab, lass uns zu einem Minicamp gehen, lass uns zum Tryout nochmal gehen und dann kriegst du deine Chance. Und deswegen ist es oft so mit 2-3 Jahren Verzögerung, wenn überhaupt. Was für Spieler spricht, und das gilt ja für jede Position, die in Europa schon gespielt haben, man darf nie unterschätzen, was für ein Kulturwechsel es ist vom amerikanischen College jetzt hier nach Europa. Man ist auf sich allein gestellt, man hat nicht diese professionellen Bedingungen wie im Top-College. Es ist auch einfach ein genereller Wechsel von allem. Wir hatten mal einen Quarterback, der gesagt hat, ihm schmeckt das Essen hier nicht, weil es in Amerika halt anders ist. Ob es jetzt gesünder ist oder, das steht ja mal nicht zur Debatte, aber es sind einfach so viele Dinge, mit denen ein Spieler umgehen muss. Ne? Dann kommt auch der Druck, dass man natürlich im neuen Team funktionieren muss. Man steht unter Druck, weil alle erwarten was. Und es gab auch schon Quarterbacks, die wegen Heimweh wieder heimgeflogen sind oder die es nicht hingekriegt haben. Von daher, wenn ich einen Jacob hole, wenn ich einen Jadrian hole oder einen Chad Jeffries, weiß ich, dass diese Komponenten wegfallen. Die sind gesettelt in Europa, die haben hier sogar Familie oder wie auch immer. Und deswegen kann man sich nur auf den Sport konzentrieren. Und das ist so ein Riesenplus, wo ich auch ein großer Fan von bin und oft deswegen auch Spieler verpflichtet habe, die in Europa schon Fuß gefasst haben. Man entgeht halt der Wundertüte. Und wenn wir dazu kommen, Mika Leon, wenn ich ihn richtig ausspreche, von Sea Devils, ist ein Quarterback, der so ein bisschen einen kleinen Trend hier in der Liga verspricht. Das sind Quarterbacks, die auf hohem College gespielt haben, aber sie haben halt nicht gespielt. Und das ist für mich ein sehr interessanter Aspekt, weil wir hatten das 2017, glaube ich, mit Mike Wexton bei der Universe, der von University of Tennessee gespielt hat. Und was man da sagen muss, es ist ein Risiko, weil diese Jungs sind alle körperlich top, sonst wären sie nicht auf dem Division I College gewesen. Das heißt, die sind oft groß, haben einen guten Arm, sind sehr smart. Was ihnen aber fehlt, ist die Spielpraxis. Was wir bei unserem Quarterback damals erlebt haben, der konnte jeden Wurf im Training, aber als es im Spiel darum ging, dass er mal gehittet wurde, auf einmal hat er einen extremen Leistungsdrop gehabt, weil er mit diesen Situationen nicht klarkam, weil er die Erfahrung nicht hatte. Von daher verstehe ich immer den Hype, wenn es heißt, der hat bei North Carolina gespielt oder kommt von einer anderen Universität, aber ich gucke dann immer gleich auf die Stats. Hat er denn überhaupt gespielt? Und wenn er nicht gespielt hat, sage ich, 50-50, muss man wirklich abwarten. Ja? Und da bin ich sehr gespannt, wie sich diese ganzen Quarterbacks, wir kommen gleich noch auf den Münchner, der auch ein interessantes Thema ist,
Wie die sich durchsetzen, da sind Jacob, Jadrian und Chet wahrscheinlich die sicheren Karten, die man spielen kann. Ja, klar. Also sie wissen ja wahrscheinlich auch, wie man sich in der ganzen Offseason alleine vorbereitet, bevor sie dann wirklich nur 4 Wochen vor Saisonstart mit dem Team überhaupt arbeiten dürfen. Das muss man ja auch nochmal bedenken. Vor allem, wenn dann jemand Neues dazukommt, der erstmal alle in Person 4 Wochen lang kennenlernen kann. Das geht quick. Und wie gesagt, als erstes treten sie auf ein Trainingsfeld, wo vielleicht gar keine Linien sind und so. Also es ist ein Kulturschock in vielen Ebenen, ja. Und damit auch eine Challenge. Ja, kommen wir zur nächsten Division, unserer Division. Ja, wir haben Jeremy Musa, das war, glaube ich, der letzte Quarterback, der jetzt nach Köln gegangen ist. Wir haben Matthew, können wir gleich eine Sache ein bisschen drüber reden. Wir haben Jason oder Jalen Henderson. Ich glaube Jalen. Ja, Jalen Henderson, der von Potsdam kam, ja, und Riley Hennessy. Interessanter Mix. Wir haben mit Henderson einen Quarterback, der die GFL dominiert hat. Jetzt muss man dazu sagen, Potsdam, das war ein Mismatch von Anfang an. Die hatten gefühlt 25, 30 Imports, haben die Liga schon individuell dominiert. Deswegen glaube ich zwar, dass er gut ist, aber man kann daraus noch nicht schließen, ob er auf diesem Level der ELF, wo alles mehr competitive ist und enger ist, ob er da auch so herausstechen kann. Von daher, es ist ein interessanter Pick. Ich verstehe mit seiner Athletik und was er bringt, auch vom Arm her, warum man ihn holt. Es wird sich aber zeigen müssen, ob er dann auf diesem Level gegen stärkere Teams auch competen kann. Jeremy Musa, muss ich sagen, ja, Köln wird tough. Also ich weiß, Javan, und ich drücke ihm alle Daumen, dass er da erfolgreich ist als Headcoach, aber das ist schon eine Challenge. Ne? Da wird es sich entscheiden, hat er eine O-Line, hat er Receiver, hat er überhaupt ein funktionierendes Team? Muss man abwarten. Riley ist ein typischer Jordan Newman Quarterback. Ja, der ist beständig in der Pocket, der kann jeden Read, er ist gut im Play-Action, im RPO, kann auch mal selber laufen. Er ist ein System-Quarterback. Er ist jetzt nicht individuell herausragend, aber er passt genau zu dem, was Stuttgart mit Jordan in der Offense callen möchte. Von daher macht es auch da Sinn, beständig zu bleiben und ihn zu holen. Sie waren jetzt im Halbfinale unglücklich verloren. Von daher ist Beständigkeit Trumpf und das macht Sinn. Und jetzt kommen wir zu unserem Matthew. Ich weiß nicht, hast du Kontakt mit ihm ein bisschen? Also ich sehe auf jeden Fall die ein oder andere Instagram-Story, wo er schön am Pilates machen ist und aber auch am Trainieren und vor allem am Sprinten, was natürlich am schönsten ist zu sehen. Und auch ein paar Mal wegen Social-Media-Sachen geschrieben. Also ich glaube, ihm geht's gut und er hat richtig Lust. Ja, und ich glaube, wir können ein paar Sorgen oder so hier entkräften. Er wird 100% fit sein. Matthew hatte einen Wadenbeinbruch. War vielleicht ein bisschen heftigerer Wadenbeinbruch, aber es ist nur ein Bruch. In der Regel nach 8 Wochen ist der Knochen wieder zusammen. Er wurde auch hier gleich operiert, hat hier auch noch einen Teil seiner Reha gemacht, wo wir sehr gut aufgestellt sind mit Physiotech und Dr. Rausen, unserem Orthopäden. Und von daher, der wird topfit wieder nach Frankfurt kommen und keinerlei Zeit irgendwie noch brauchen, um fit zu werden. Ne? Und deswegen freuen wir uns sehr drauf. Wir haben uns für ihn entschieden und das war ganz klar unser erster Ansprechpartner, weil er dieser typische Dual Threat ist, ein Passer-First-Quarterback, der dir aber mit den Beinen wehtun kann. Und ich glaube, mit der Offense, die wir gerade so ein bisschen aufbauen, wird es eine sehr, sehr schwere Challenge, ihn auf beiden Wegen zu stoppen. Was ich finde, ist auch noch ein schöner Fun-Fact, ist, dass Matt und unser neuer Cornerback Shaheem, die wohnen sehr, sehr nah beieinander in Amerika. Also die sind ab und zu zusammen am Trainieren in irgendeiner Sportfacility dort. Ja, und haben ja auch, ich glaube, eine Saison zusammen gespielt. Ja, die haben zusammen gespielt. Also man muss auch ehrlich sein, Matt hat uns auch Shaheem quasi empfohlen und hat ihn uns so ein bisschen auf den Plan gebracht. Und das ist halt auch Recruiting. Ne? Man hat Leute, man guckt, man kriegt Empfehlungen. Und Shaheem hat dann auch direkt rausgestochen. Aber das wird auf jeden Fall helfen, Shaheem, der jetzt noch nie in Europa war, auch hier zu integrieren. Und das passt dann auch wieder ins Recruiting. Ne? Man holt einen Amerikaner, der noch nie in Europa war. Aber durch Matthew, glaube ich, wird die Transition sehr, sehr einfach sein. Denke ich auch. Also er ist auf jeden Fall gespannt. Ja. Kommen wir zu der meiner Meinung nach vielleicht interessantesten Quarterback-Division. Ja, das ist, ich weiß gar nicht, ist die Süd wahrscheinlich. Ne? Wir haben mit den Helvetic Guards Isaiah Wheat. Wir haben Reed Sinnett von den Madrid Bravos. Wir haben Russell Tabor von Munich. Und wir haben Connor Miller, der jetzt in Österreich gesigned hat. Ich würde gerne ein bisschen auf Reed Sinnett und Russell Tabor eingehen. Einfach weil die Signings besonders sind. Reed Sinnett ist wahrscheinlich der höchst dekorierteste Quarterback, den wir in der Liga hatten. Man muss ja mit dem Schmunzeln immer sagen, jedes Team freut sich, wenn wir einen Spieler präsentieren können, der irgendwo mal NFL-Minicamp-Luft geschnuppert hat. Ja, wir hatten Reese Horn, der jetzt bei Wien ist, der auch Preseason-Touchdowns gemacht hat und genauso in diese Sparte ist jetzt Reed Sinnett. Wir hatten
Der hat in der Preseason, glaube ich, für Cincinnati gespielt. Also er hat Playing Time gehabt bei NFL-Teams. Er war bei mehreren NFL-Teams, war dann nochmal in der XFL. Also ich glaube, mit ihm kommt ein wirklicher Hochkaräter nach Europa und da kann man Andrew Weidinger nur beglückwünschen. Ein Fun-Fact ist, letztes Jahr, bevor wir Matt gesigned haben, hatten wir Kontakt zu Reed. Er war aber noch on the bubble, er war noch nicht bereit, nach Europa zu kommen, aus vielleicht privaten Gründen, aber eventuell auch aus noch NFL-Gründen. Und er hat gemeint, nee, das wird für ihn auch nichts. Und dann haben wir quasi Matt gefunden. Und so ist Matthew zu uns gekommen. Aber es ist auf jeden Fall ein Top-Signing, wo ich auch innerlich den Hut gezogen habe, als Madrid ihn geholt hat. Und zu Russell Tabor, das ist für mich das spannendste Signing der ganzen Liga. Ich glaube, ein 3-Jahres-Vertrag. Genau, 3 Jahre. 3 Jahre in München. Er ist 21, hast du gesagt. Und bei ihm trifft genau das zu, was ich vorher so angedeutet habe. Er hat kaum Spielpraxis. Im College, glaube ich, vielleicht 2, 3 Spielzüge gespielt. Hat bis jetzt nur in Madrid in der spanischen Liga gespielt. Das Tape, muss man sagen, da kann er nichts dafür in München. Das sieht aber, ja, das ist wild zum Teil. So auf die Karte von ihm zu setzen, Hut ab. Ich liebe das, wenn man Mut zeigt, aber es ist auch eine Entscheidung, mit der man steht und fällt. Also das kann, gerade weil man so rausbricht, 3 Jahre und das ist unser Mann und jemand, den einfach noch keiner kennt, von dem München anscheinend absolut überzeugt sein muss, ist auf jeden Fall ein Statement, an dem sie gemessen werden und wo man sehr schnell rausbekommt, ist es real oder nicht. Und ich glaube, je nachdem, wenn man gewinnt, löst das alle Probleme. Wenn man verliert, glaube ich, werden sehr schnell Fragen kommen, wie er ist. Und da gucke ich sehr gespannt drauf, weil ich weiß nicht, ob ich diesen Call gemacht hätte, mit meinen Erfahrungen wahrscheinlich eh nicht, wie ich es vorhin gesagt habe, aber ihm quasi gleich dieses Statement zu geben, er ist jetzt unser Mann, mit ihm attackieren wir, weil wir wollen ja besser werden, wie jedes Team, so aus Münchner Sicht, ist das so die Story to watch für mich. Ja, also als ich die Grafik gesehen habe und ich glaube, bei UNC hat er gespielt im College, war ja auch, glaube ich, ein Bild Zumindest von ihm. trainiert, ja. Trainiert, war ja auch ein Bild von ihm, da war ich natürlich erstmal so, oh, UNC, also ich habe auch ein paar Spiele von North Carolina gegen Syracuse damals gesehen. Ja, also als ich das Tape dann gesehen habe, sah dann jetzt vielleicht nicht so spannend aus, weil es dann ein Rasenplatz war, aber dazu kann ich jetzt nicht so viel sagen. Ich denke mal auch, es ist also wirklich sehr spannend, wie es diese Saison wird. Und wie dann auch die Entscheidung ist, wenn er nicht in der ersten Saison direkt performt, ob sie ihn dann trotzdem darauf setzen, dass er sich den 2. und 3. Jahr anpasst oder ob man dann, ich weiß nicht, einen anderen Weg gehen muss oder will. Aber da bin ich sehr gespannt. Ja, also es wird auf jeden Fall sehr schnell in eine Richtung zeigen, wo man dann eventuell sogar handeln muss. Ne? Kommen wir zu der letzten Division. Das sind die Enthroners aus Budapest, Prag, die quasi mit Brock Doman aus Budapest und Javarian Smith, ein alter Bekannter, der jetzt in Prag anheuert, sowie Ben Holmes in Wien und die Marcus Irons bei den Panthers. Ja, da muss ich sagen, solange sich die Enthroners und Prag nicht qualitativ verbessern und wirklich beständig guten Football zeigen können, ist es dann fast egal, wer Quarterback spielt. Sie müssen einen guten holen, das wird man dann sehen, aber es wird um das Talent ankommen, was sie quasi um den Quarterback rumpacken. Von daher, glaube ich, ja, muss man einfach abwarten. Ben Holmes ist die typische Beständigkeit, die viele Spitzenteams haben. John Newman, jetzt Chris Kalaike. Ben Holmes ist ein Baller, so ein bisschen Gunslinger, hat eine super Saison gespielt, charakterlich, das hat mir auch Chris gesagt, ist er absolut top, deswegen haben sie sich auch für ihn entschieden und das ist sehr viel wert, wenn du einen Leader hast, der komplett akzeptiert ist von der Mannschaft und ich glaube, das ist er und man muss ganz klar sagen, er hat eine super Saison gespielt, er hat auch im Finale gut gespielt. Die Probleme, die Wien im Finale hatten nichts mit dem Quarterback zu tun. Sie haben gefummelt, ne? Sie haben die Pässe quasi nicht verwerten können, die er gegeben hat, von daher macht dieses Signing komplett Sinn, weil sie ja auch mit Reese wieder ihren Receiver zurückgebracht haben, die anderen österreichischen Receiver geholt haben, plus mit Yannick Meyer noch einen Deep Threat, den Ben dann auch mit seinem starken Arm bedienen kann. Also das ist ein Signing wieder, ja, sie attackieren weiter, wollen Beständigkeit. Die Marcus Irons ist hochspannend, hat bei Akron gespielt, athletischer Quarterback, vielleicht ein bisschen mit Matthew vergleichbar und wer die Panthers kennt, sie werden wieder sehr physisch sein, aber sie brauchen einen mobilen Quarterback und sie rüsten schon gut auf durch ihre Erweiterung der Homegrown-Region, wo ja jetzt auch unser Kalis quasi als Homegrown spielen kann und glaube ich schon, dass sie stärker sein werden als letztes Jahr und man muss ja ehrlich sagen, ihre Quarterback-Consistency ist, naja, es ist sehr sprunghaft, ja, hoffentlich können sie diese Beständigkeit auf der Position haben und dann können sie auch ein Wörtchen mitreden, ja. Ja, also ich bin auf jeden Fall sehr gespannt und ich freue mich vor allem, dass Matt dieses Jahr, Klopf auf Holz, eine volle Saison mit uns spielen kann und ich glaube, also letztes Jahr ist er ja mitten in der Saison reingerutscht,
hat direkt performt und alle mehr oder weniger von sich überzeugt. Und deswegen freut es mich für ihn, dass er dieses Jahr wirklich auch zurückkommen kann. Und ich glaube, da wird es auch nochmal einen kleinen Unterschied geben zu letztem Jahr. Ja, freuen wir uns alle drauf. Er ist ein super Junge. Ähnlich wie mit Ben Holmes hat er uns komplett begeistert, auf und neben dem Platz. Und deswegen war das klar, dass wir den holen. Ja? Sind gespannt, ist eine gute Gruppe, ist eine neue Gruppe auch. Und mal schauen, ob die Veterans sich den Platz da oben wieder erkämpfen oder die Neuen irgendwie, ob wir einen Shootingstar bekommen. Ja? Schön. Kommen wir zum nächsten Punkt. Ja, und das passt ja eigentlich auch ganz gut mit den Quarterbacks, denn ich würde mal behaupten, so als Spielmacher haben die wahrscheinlich von unserem Hauptthema die meiste Erfahrung damit. Ja, denn unser Hauptthema, wir wollen heute einfach mal über den Leistungsdruck im Sport sprechen. Ich finde das ein hochspannendes Thema, gerade auch, weil die Entwicklung der ELF auch genau da reinpasst. Ja? Die ELF wird größer, das heißt mehr Aufmerksamkeit, mehr Leute schauen zu. Und dadurch erhöht sich automatisch der Druck, weil einfach viel mehr Leute damit teilnehmen und auch teilhaben wollen. Also ich kann nur sagen, auf einmal hat mich meine 80-jährige Nachbarin angesprochen, meinte, Tommy, ich habe dich im Fernsehen gesehen, ja, früher bist du hier noch im Garten rumgelaufen und so. Und da merkt man erst, was für Auswüchse es hat. Die Dame hat vorher nie Football geguckt. Und Druck ist einfach so spannend, weil es ein immer wichtigerer Punkt wird, gerade in dem Bezug, welche Mannschaft kommt mit dem Druck am besten klar, wie gehen Spieler mit Druck um dann auch erfolgreich zu sein. Und ich glaube, ja, deswegen wollen wir uns dem Thema mal annehmen und einfach mal ein bisschen unterhalten. Und vielleicht fangen wir am besten mal mit einer Definition davon an, oder? Ja, ich würde sagen, bevor wir unseren Senf dazugeben, gucken wir uns doch erstmal die offizielle Wikipedia-Definition an, die wir uns natürlich rausgesucht haben in unserer Recherche vorher, dass wir hier nichts Falsches sagen. Und ich lese sie jetzt einfach mal vor. Ich gebe mein Bestes. Aber Wikipedia sagt, dass Druck oder vor allem auch sportlicher Druck ist Leistungsdruck, bezeichnet in der Psychologie sowie der Soziologie einen emotionalen Zustand und ein Gefühl des Druckes bzw. der psychischen Belastung. Dieser wird sowohl durch soziale Leistungserwartungen als auch den Zwang zu hohen Leistungen vom sozialen Umfeld ausgelöst. Die Empfindung von Leistungsdruck kann durch äußere Erwartungen sowie Aussagen anderer Personen, aber aufgrund von Erwartungen sowie Grundannahmen der eigenen Person entstehen. Leistungsdruck entsteht mittlerweile in fast allen Bereichen des menschlichen und sozialen Lebens und ist eine Folge der sozialen Interaktion sowie der Leistungs- und Konsumgesellschaft. Er tritt hauptsächlich in der Arbeitsumgebung, während des familiären Zusammenlebens, der schulischen, sportlichen und musikalischen Laufbahn sowie in weiteren sozialen Umfeldern auf. Ja, sagt ja im Prinzip genau das aus. Ne? Es ist eine Erwartungshaltung, es ist gefühlt wird es immer größer, je mehr Menschen teilhaben, je in mehr Konkurrenz man zueinander steht. Und es ist ja schon eine Leistungsdruckgesellschaft, auch die wir haben. Das heißt, in vielen Bereichen tritt das auf und im Sport ist das natürlich sehr spielerisch zu behandeln. Du hast selber Hockey gut gespielt, hast selber ein Stipendium bekommen, mit dem Erwartungen verknüpft sind. Wie hast du denn generell oder wie bist du generell immer mit Drucksituationen im Leben umgegangen? Sei es vielleicht mit Arbeiten in der Schule, sei es dann vor allem im Sport und auch mit dem College, wo es natürlich erstmal schön ist, was zu haben, aber die Erwartungen von ganz vielen Menschen natürlich auch dranhängen. Also ich denke, für mich, als ich in Deutschland noch in der Jugend gespielt habe, hat man natürlich auch immer wieder Druck, Hessenkader in Meisterschaften. Aber damals war das noch nicht so schlimm, weil es war ja nur ein Hobby für mich. Ich habe das gerne gemacht und dementsprechend konnte man damit, glaube ich, ein bisschen besser umgehen. Das war dann eher so Motivation. Und als ich dann ins College bin, da muss ich wirklich sagen, im ersten Jahr habe ich, glaube ich, zum ersten Mal so richtig gemerkt, was sportlicher Druck ist. Nicht jetzt nur im Sinne von Competition oder ja allgemein den anderen Mitspielern oder der Mannschaft, sondern auch einfach, was die Trainer von einem erwartet haben. Und natürlich, weil man auch auf ein Stipendium dahin gekommen ist, waren die Erwartungen dann umso höher und dementsprechend auch der Druck umso höher. Aber auch für mich selber, dass ich gesagt habe, ich habe den Schritt gemacht, ich will das auch schaffen. Und das war in meinem ersten Jahr wirklich schwer. Ich glaube, mit viel Gespräche von Mitspielerinnen, die ja alle im gleichen Boot waren, hat man dann ein bisschen gelernt, damit umzugehen und das auch ein bisschen für sich selber als Ansporn zu nutzen. Aber ich glaube schon, dass Druck so eine Sache sein kann, die einen so make it or break it. Je nachdem, es ist eine sehr subjektive Annahme, wie das auf einen auswirkt, ob man es jetzt positiv oder negativ sieht. Und deswegen finde ich das ein mega spannendes Thema. Weil es ja auch nicht nur im Sport ist, sondern im kompletten Alltagleben. Auf der Arbeit habe ich auch manchmal Druck. Ja, gerade hier bei der Galaxy wahrscheinlich, ne? Aber ja, ich sehe es auch so. Es ist sogar, muss ich sagen, als ich so drüber nachgedacht habe, ich habe
ich konnte mit Druck im Teamsport viel besser umgehen als allein. Ich habe früher fast jeden Sport gemacht und auch Tennis. Aber wenn ich Tennis gespielt habe und nur mit mir beschäftigt war, ich bin an dem Druck, den ich mir vor allem aufgeteilt habe, zerbrochen. Ich habe Schläger geschmissen, ich habe bestimmt nicht mein Potenzial ausgeschöpft. Ich habe aber dann gemerkt, dass im Teamsport mir das leichter fällt. Vielleicht, weil dann nicht die ganze Last auf mir gefühlt liegt, aber auch, weil man was zusammen erlebt. Und das hilft auch. Aber es ist auf jeden Fall was mit einem was macht. Und das konnte ich dann schon, gerade in der Entwicklung von Football hier, ne? Wir haben sogar in der 5. Liga mit Universe angefangen, bis hin jetzt zur ELF, wo 20.000 im Stadion sind, wo man im Fernsehen kommt. Ist es einfach dann eine andere Ebene. Wie du schon sagst, da kann man sich auch nicht verwehren, der Druck ist da, der ist einfach normal da und man muss schauen, wie man Wege findet, mit ihm umzugehen. Ich würde aber auch sagen, es gibt ja auch diese 2 Komponenten vom Druck. Es gibt ja positiven Druck und negativen Druck. Was sind denn für dich die Punkte vom positiven Druck oder was hast du aus Druck rausgenommen, dass er dich ja quasi gefördert hat? Ich denke, ich habe es eben schon vielleicht ein bisschen angesprochen, aber für mich positiver Druck war, würde ich jetzt mal sagen, was ich empfunden habe in den Jugendsport. Da haben wir oft in Meisterschaften gestanden, ob es jetzt süddeutsche, deutsche Meisterschaften, Hessenmeisterschaft. Und da das eher so, es war ein Hobby und ich wollte das machen und man hat natürlich diesen Druck gespürt von der Konkurrenz, aber es war dann eher so ein Antrieb. Wir waren, ich weiß noch, in dem Jahr, in dem wir Vize-Deutscher Meister geworden sind, waren wir eher so der Underdog. Und es war natürlich mega Druck, man steht dann da auf dem Feld und zittert am Anfang vom Spiel, aber es war dann trotzdem so motivierend, sobald man da natürlich dann auch erfolgreich war, aber dann auch im Finale nicht. Aber dann dieser Ansporn auch zu sagen, jetzt will ich das in der Hallensaison wieder von vorne angreifen. Wir spielen gegen die gleichen Mannschaften. Ich würde eher sagen, das ist sowas, man will jemandem was beweisen, man ist eher motiviert. Das ist so, würde ich eher behaupten, das Feuer in einem, was man für den Sport empfindet. Was auch wichtig ist, ne? Also der eigene Antrieb, der Ehrgeiz, den, glaube ich, jeder mit sich ausmacht. Aber ja, ich liebe es auch zu competen. Also ich will immer mich messen. Wenn ich ein Gesellschaftsspiel spiele oder irgendwie und manche sagen, ja, wir spielen aus Spaß, das gibt's nicht. Ja, ich will diesen Wettkampf, weil das ist für mich positiver Druck. Ich will, dass es um was geht. Und so habe ich das eigentlich auch zur meisten Zeit so für mich beanspruchen können, vor allem im Football dann, dass man sich ja mit den Besten misst, auch auf die Gefahr hin, dass man vielleicht verliert, aber das war nicht das Problem, sondern einfach sich miteinander aussetzen, hole ich jetzt das Beste aus mir raus. Und das war die Challenge, die mich angetrieben hat und was mich im Nachhinein immer gereizt hat und gepusht hat, ist, dass dieser Druck einen aus der Komfortzone holt. Gerade wenn man jetzt zum Beispiel in der European League of Football spielt, dann reicht halt das Standardprogramm nicht. Man muss mehr machen. Ja? Man muss vielleicht sich auch auf neue Wege weiterbilden oder versucht andere Sachen, weil einfach diese Competition so groß ist. Und das fand ich immer einen besonderen Antrieb, der mir sehr viel Spaß gemacht hat und der auch, glaube ich, dazu geführt hat, dass man immer mehr Erfolg hatte und sich immer steigern konnte. Ja. Ich denke auch, es kommt nicht immer nur von Erfolg, positiver Druck, sondern auch einfach von, wenn man mal eine Niederlage hat, dass dann vielleicht auch, oder mal ein schlechtes Training oder ein schlechtes Spiel, dass man dann auch selber oder auch Trainer oder Mitspieler sagen, hey, du kannst es eigentlich besser. Und ich glaube, das ist natürlich dann auch ein bisschen Druck auf einen selber, dass man seine Leistung nicht gebracht hat. Aber ich würde in dem Sinne eher sagen, das ist trotzdem ein positiver Druck, weil man trotzdem aufgebaut wird, was zu erreichen und es nicht ein bisschen anders wahrnimmt. Ja, es ist alles, was antreibt und das kann in verschiedenen Wegen von sich gehen. Und das ist ja auch die Kunst als Trainer, ja, dass man genug Druck aufbaut, damit die Jungs, ja, kann man jetzt so umgangssprachlich sagen, bei der Stange bleiben, dass sie sich pushen, dass sie wollen und über ihre Grenzen gehen. Man muss halt aufpassen, dass man nicht zu viel Druck aufbaut, weil das kann halt dann, und da kommen wir ja vielleicht auch zum negativen Druck, dass es auf einmal zur Belastung wird, dass einer seine Leistung nicht mehr abrufen kann, weil er vielleicht durch den Druck, den ich als Trainer auf ihn gebe, nur noch dran denkt, ich darf keine Fehler mehr machen. Auf einmal verkrampft er, auf einmal kann er diese Spielzüge nicht mehr ausführen und das ist halt dann der zweite Part, der dazugehört. So schön alles ist, sind wir beim Positiven, man kriegt auf die Schulter geklopft, weil man gewinnt, man ist erfolgreich, kann das halt und gerade in der heutigen Zeit als Bumerang zurückkommen, dass wenn man verliert, wenn man auf einmal nicht Starter ist, wenn man einen Ball fallen lässt und viel mehr Leute gucken ein, dass es einen belastet und dass man dann verkrampft und viele gute Spieler einfach nicht mehr ihre Leistung absolvieren können. Hast du in der Form mal sowas erlebt, vielleicht auch selber, oder? Ja, also ich glaube, negativen Druck kam bei mir wirklich dann an der Uni im College-Sport. Einfach weil die Erwartung an mich selber sehr hoch war, dass ich es geschafft habe, dass ich jetzt auch mal zeigen will, dass ich auch gutes Hockey spiele. Aber auch vom Coaching-Staff war bei uns da wirklich der Druck sehr hoch. Die Erwartung
an die Mannschaft war sehr hoch. Auch manche Aussagen haben den Druck dann immer noch mal ein bisschen stärker gemacht. Unsere Trainerin hat es gerne auch mentales Training genannt, aber es gab dann schon auch einige Spieler, die unter diesem Druck oder unter diesen Aussagen zerbrochen sind und dann der Mannschaft nicht mehr Mannschaft verlassen haben. Deswegen ist das so, ich weiß nicht, wie ich es beschreibe. Also es ist eher so, dass man es als Zwang macht und das besser machen will. Und ich finde, positiven Druck ist eher eine Motivation und negativer Druck ist sowas, man muss sich ein bisschen dadurch quälen, um das zu überwinden. Das ist auf jeden Fall, ja, stimme ich dir voll zu. Was spannend war bei mir als Trainer, was ich mitbekommen habe, ich habe dann 2 größere Finalspiele in German Bowl und die ELF Championship gespielt. Und bei beiden Spielen gab es Spieler, die auf einmal alles vergessen haben. Das heißt, das waren Spieler, die ganze Saison auf dem Platz Leistungsträger waren und dich auf einmal 5 Minuten vor dem Spielbeginn fragen, Coach, was machen wir bei diesem Spielzug? Und das war ein Standardspielzug, den haben wir 100-mal gespielt und da merkst du, okay, atme durch, komm runter, ne? Versuch dich auf dich zu besinnen. Also es ist einfach inzwischen eine ganz wichtige Komponente, kannst du deine Leistung abrufen. Und wie man das erlebt, ja, da muss jeder natürlich Wege finden, ja. Und ich glaube, da kommen wir auch, du hast eben schon gesagt, wie geht man damit um? Atemtechniken gibt's. Wir hatten mit Frank Rose einen Breathwork-Coach, das haben wir auch wirklich aktiv gemacht und es ist auch gut. Dadurch konnten einige viel mitnehmen und so ein bisschen den Druck wirklich ausatmen. Ich glaube, Mental Coaching wird immer wichtiger. Wir haben schon einige Teams in der Liga, die feste Mental Coaching haben. Ich bin auch ein riesen Freund davon, weil ich glaube, gerade die Psychologie spielt einfach eine entscheidende Rolle. Und wichtig ist Reden. Also ich hatte eine Situation, und das ist mir zum Glück nur einmal passiert, das war im Jahr 22, nachdem wir den Titel gewonnen haben und das erste Spiel verlieren wir gegen Rheinfire hier daheim. Die Fans werden sich leider daran erinnern. Jacob verletzt sich und wir sind ja auch als Favorit wieder gestartet. Und dann müssen wir nach Wien. Wien, ein absolutes Top-Team, Jacob verletzt. Wir fahren mit einer Rumpftruppe hin. Ich wusste zu dem Zeitpunkt, das wird fast nichts, ne? Ich habe zum ersten Mal in meinem Leben, bin ich nachts aufgewacht, war schweißgebadet, habe sogar ein bisschen so Atemnot bekommen. Und da habe ich gedacht, oh, was passiert hier, was ist das? Und da habe ich erst mal gemerkt, was für eine Last so auf mir steckt. Ne? Und da, um vielleicht dann wieder den Anschluss zu finden, habe ich einfach durch viel Reden mit meinen Coaches-Kollegen, aber auch mit daheim einfach die Situation ansprechen, damit ich sie rauslassen kann und auch ein bisschen Feedback kriege, habe ich das zum Glück für mich sehr schnell kanalisieren können und es ist mir auch nie mehr passiert. Aber da kann ich zumindest sagen, wow, wenn das wirklich dich erschlägt, dann ist das schon heftig und da muss man sich in irgendeiner Form Hilfe suchen. Hattet ihr auf dem College feste Mentaltrainer oder wie habt ihr das gelöst? Also wir hatten tatsächlich, die Mutter von einer Mitspielerin von mir war, ich glaube, also es war nicht eine mentale Trainerin für Sport jetzt spezifisch, aber wir haben sehr viel Visualizations, auch Breathwork mit ihr gemacht, vor allem dann an Turnieren. Im Hotel lagen wir alle zusammen auf dem Hotelboden und haben die Mountain-Meditation, das weiß ich noch, gemacht, wo man sich einfach selber ein bisschen mehr Selbstbewusstsein zuredet und einfach visualisiert, dass man es schaffen kann und positive Dinge visualisiert, dass man nicht diese ganzen negativen Gedanken im Kopf hat. Also das war wirklich eine Sache, die gut geholfen hat. Und bei uns, was auch sehr interessant war, da ja alle mehr oder weniger im gleichen Boot waren mit diesem Druck, der von den Trainern kreiert wurde und natürlich auch allgemein von der Competition im Sport. Man hat sehr darauf geachtet, wie die anderen Mitspieler, deren Körperhaltung und vor allem auch deren Aussagen im Training waren. Und ich glaube, du hast ja auch Reden gerade gesagt, aber dieses gegenseitige darauf ansprechen, hey, ich sehe gerade, dein Kopf lässt du wieder hängen, wir schaffen das, wir sind hier zusammen. Und ich glaube, das war bei uns auch ein Faktor, der sehr, sehr wichtig eingespielt hat. Einfach, dass da alle das Training überstehen und wir bis zum Ende der Saison durchkämpfen. Es ist auch auf jeden Fall nicht zu unterschätzen, weil unsere Gesellschaft öffnet sich zwar diesen Methoden, Mentaltrainer zu holen oder sogar zum Sportpsychologen oder generell Psychologen, aber ich weiß aus Erfahrung, wie viele Spieler sich auch den Druck selber machen, weil sie sich ein Umfeld bauen, was gar nicht so ist mit werde ich jetzt nur durch die Siege definiert. Ne? Also wie viele Spieler kamen zu mir, die gesagt haben, starte ich heute, meine ganze Familie ist da. Ne? Das sind Punkte, die einen in der 5. Liga gar nicht interessieren. Und ich kann nur jeden raten, und ich weiß, es gibt genug Jungs, die das empfinden, redet drüber, egal mit wem.
tauscht euch aus, sprecht es an. Es geht vielen so, mehr als ihr denkt, weil nochmal, wir sind hier auf dem Spot und im Gegensatz zu NFL, NBA verdienen wir keine Millionen, das ist unsere Leidenschaft, das heißt, da hängt viel an Herz dran und umso schwieriger ist es dann mit Negativerlebnissen durchzukommen, aber ja, das kann ich raten, macht es, ihr seid nicht allein, damit ihr damit besser fertig werdet. Es gibt ja, um vielleicht nochmal den Punkt, den ich auch spannend finde, so ein bisschen einzugehen, es gibt ja auch Ansätze, den Leistungsdruck gerade auch schon im Kindesalter zu minimieren. Also es gibt ja den DFB, ich hoffe, ich sage jetzt nichts Falsches, aber das kenne ich auch von einem Freund, der in der F-Jugend trainiert, die haben keine Tabellen mehr. Also die führen keine Ergebnistabellen mehr. Die spielen gegeneinander und ich glaube, du hast mir das gesagt, dann geht halt das Gewinnerteam nach links und das Verliererteam nach rechts, aber man spielt einfach weiter Fußball, ohne dass man diesen Sieg- und Niederlageneffekt hat. Wie stehst du denn da so dazu? Ist das was, wo du sagst, das macht Sinn oder ja, keine Ahnung, was sagst du? Ich glaube, ich habe mit 10 Jahren in meiner ersten Hessenmeisterschaft gestanden. Also bei uns in der Jugend ging es dann recht früh los, dass du da Meisterschaftsspiele hast. Und wir haben, glaube ich, auch die ersten 2 Jahre verloren. Und ich finde, diese Erfahrung zu haben, dass man mal verliert und dass man was dafür tun muss, um zu gewinnen, ist also immens wichtig. Und dann, wenn man den Sieg nach so Niederlagen hat, zählt der für mich doppelt so viel. Dass du weißt, dass was du gerade reingesteckt hast, hat sich ausgezahlt. Und dass man halt so dieses Erfolgserlebnis hat. Weil wenn man keine Niederlagen hat, hat man natürlich auch keine Siege. Aber wenn man keine Niederlagen hat, finde ich, zählen die Siege auch viel weniger. Ja, ich fühle mich, ich merke immer, da regt sich was in mir. Ne? Ich kann mich sehr schwer damit anfreunden. Ich habe ja schon gesagt, ich liebe den Wettkampf. Ich habe natürlich auch viele gute Erfahrungen jetzt damit gemacht, aber jedem eine Beteiligungsmedaille geben, einfach jedem sagen, ach, wir machen das hier aus Spaß. Ich finde, das nimmt so viel weg auch von dem, was Sport ist und wie man geprägt ist. Es gibt so ein schönes Sprichwort, in den Siegen und in den Niederlagen siehst du die richtigen Charakter und das ist so. Und das muss man doch den Kindern beibringen, dass man die Verantwortung hat als Trainer oder als Eltern, wenn dein Junge gewinnt, dass er dann nicht arrogant auftritt, sondern das Fairplay dann macht und die anderen aufbaut. Das kann viel geben. Wenn man verliert, dass man dem, der wirklich viel Einsatz gezeigt hat, dem Jungen oder dem Spieler und vielleicht weinen muss oder so, dass man ihn aufhängt und sagt, ey, wir trainieren weiter und irgendwann hast du das Erfolgserlebnis und da würde ich so sagen, warum versuchen wir das wegzunehmen? Gerade Siege und Niederlagen sind so wichtig, weil sie uns ständig, und jetzt wird es philosophisch, aber im Leben begleiten. Es ist so, wir werden Rückschläge haben. Und wenn man das nicht spielerisch handeln kann durch Sport, wo es ja nur um ein Spiel geht, nur um ein Fußballspiel oder so, wie will man das dann irgendwann im Leben handeln? Und deswegen muss ich sagen, bin ich da immer sehr skeptisch zu. Es hat bestimmt seine psychologische Bedeutung. Es geht ja auch um intrinsische Motivation, dass es nur um das Spiel geht, aber ich glaube, die Leute unterschätzen, wenn man wirklich mal im Sport war, wie wichtig dieser Weg zusammen ist. Der Weg, um Erfolg zu haben. BGA, Believe, Grind, Achieve. Arbeite, um Erfolg zu haben. Und wenn du Niederschläge hast, arbeite weiter. Und vor allem kann man da sehr gut beibringen, dass man nicht daraus definiert wird. Und deswegen sage ich, ja, Niederlagen sind nicht schön, aber sie gehören dazu. Und daraus kann man dann auch ganz schnell wieder Erfolg stricken. Und das sollte auch unsere Aufgabe sein, je nachdem, wie wir damit verbunden sind, das vorzuleben, gerade als Coaches, als Lehrer oder als Eltern oder so, ne, oder als Mitspieler, wenn wir sowas haben. Von daher könnte ich mir das nicht vorstellen. Ich weiß, dass meine Tochter, mal gucken, ob sie Sport macht, aber da wird es Sieg und Niederlage geben, selbst beim Mensch ärgere dich nicht. Ja, also ich denke auch, im College natürlich habe ich auch was in den Lectures gelernt und in den Vorlesungen, aber die größte Erfahrung, was mich einfach auch menschlich weitergebracht hat, war halt, das mal Niederlagen zu haben und mal auch auf der Bank zu sitzen und nicht zu spielen und wie man dann einfach damit umgeht, mit dem Druck, den man verspürt, aber auch mit diesen Schritten zurück. Und ich glaube, jetzt bei mir auf der Arbeit, bei uns im Office, gibt es natürlich auch immer Siege und Niederlagen für bestimmte Sachen, die wir machen oder bestimmte Arbeitsschritte. Und ich denke, dieser Umgang mit den Rückschlägen, die ich auch in meinem normalen Leben habe, ich glaube, damit gehe ich jetzt auch komplett anders um. Einfach weil ich es vom Sport so gelernt habe, mein ganzes Leben lang. Ich würde ja schon von außen sagen, es gibt einen extremen Unterschied, wie man mit Niederlagen umgeht von der Kultur her. Könntest du jetzt kurz Amerika und Deutschland da beschreiben? Oder kannst du die Unterschiede oder war es für dich dann irgendwie so ein Aha-Effekt, wie die Jungs in Amerika damit umgehen? Oder sind es doch mehr Ähnlichkeiten, als man denkt? Also ich glaube, ich kann natürlich jetzt nur für den Hockeysport reden. Um es kurz zusammenzufassen, ich meine, der größte Teil ist einfach
dass man viel mehr mit den Trainern zusammenarbeitet und dieser Respektfaktor zu den Trainern auch viel mehr da ist. Und dadurch, dass sie so viel mit einem zusammenarbeiten, lernen sie einen noch viel besser kennen, glaube ich. Und dann vor allem auch, wie man als Spieler in verschiedenen Situationen handelt. Und dann, jetzt habe ich viel davon geredet, dass viel Druck auf uns aufgeübt wurde. Aber genauso wurde uns dann abseits vom Feld auch Hilfe oder Maßnahmen beigelegt, wie wir damit umgehen. Also wir haben viel Mental Toughness Bücher damit gearbeitet. Wir hatten viele Sessions, wo wir mit den 3 Spielern, die direkt im direkten Kontakt neben einem auf dem Feld stehen, haben wir unsere Körpersprache durchgegangen. Hey, wie sieht's aus, wenn du in einem Red Light, haben wir es genannt, auf dem Feld stehst, wenn du, was weiß ich, mit Tränen oder mit dem Kopf in den Händen dastehst? Und was kann man gegenseitig dafür tun, dass wir dir da weiterhelfen? Also obwohl ich durch den Druck und durch die Trainer so oft in so Situationen gebracht wurde, haben sie uns gleichzeitig auch diese Hilfsmittel in die Hand gelegt. Und da greife ich heute noch mit drauf dazu. Also ich denke da ganz oft dran, wie ich dann in irgendeinem Meetingraum mit meinen Mitspielern gesessen habe und wir dann unser Red Light, Green Light und Yellow Light beschrieben haben. Und dann merke ich selber manchmal, wenn wir in irgendwelchen Stresssituationen hier sind, auf der Arbeit, dass ich so sage, oh, jetzt bin ich vielleicht gerade ein bisschen in meinem Red Light, ein bisschen angepisst. Vielleicht muss ich jetzt mal kurz durchatmen und es einfach ein bisschen neutraler von außen betrachten. Ja, also ich glaube, die Amis haben ja eine sehr spielerische Sprache mit vielen Metaphern und so, und dass die uns da schon einige Jahre voraus sind, weil sie wahrscheinlich auch dieses professionelle Schulsystem haben, was wir ja nicht haben. Ne? Aber absolut spannend, könnte ich mich noch sehr, sehr lange unterhalten. Aber da vielleicht an die Zuhörer draußen hier, wenn ihr eine Geschichte habt oder wenn ihr eine Meinung dazu habt, schreibt es in die Kommentare, schreibt uns E-Mails. Wir gehen da auch gerne im nächsten Podcast nochmal drüber ein. Wie gesagt, wir wollten ja auch mal solche Themen behandeln. Und ich hoffe, dass das auf jeden Fall auch einen kleinen Mehrwert hat. Ja. Liebend gerne auch eure Erfahrungen, ob im Sport oder auch in anderen Bereichen. Also Und was ihr für Lösungen habt. Das auf jeden Fall. Genau, das am wichtigsten natürlich. Sehr cool. Machen wir weiter. Genau, dann kommen wir ja jetzt schon zu unseren Fanfragen. Wir haben euch wieder nach Fragen gefragt. Und das erste Thema, was natürlich jetzt schon häufiger auch aufkam in den letzten Wochen, war Köln. Zum einen, was mit Köln überhaupt ist, und zum anderen zu dem Headcoach-Announcement von Köln. Ja, Jovan Lennart, viele haben es auch in der Doku noch gesehen, er war mit uns noch schwer aktiv im Winter und hat das Tryout mit begleitet, war auch geplant als unser DB-Coach. Ja, Jovan ist aus Köln, wohnt da in Köln, ne? Man muss die Geschichte kennen, man hat ihm angeboten, den Headcoach-Posten zu übernehmen, und da sind wir wieder bei Competition. Jovan ist Amerikaner, hat auf höchstem Division I College Missouri, glaube ich hoffe, es war Missouri oder Mississippi State, sorry Jovan, hat er gespielt. Wir haben uns unterhalten, und wenn man eine Chance hat, Headcoach zu werden, einer von 16 zu sein, ja, das ist schon was Besonderes. Und gerade jetzt in seinem Umfeld ist es fast die Pflicht für ihn, diese Aufgabe, auch wenn sie zugegebenermaßen mehr als schwer ist, anzunehmen. Aber es macht auch aus Kölner Sicht absolut Sinn, jemanden jetzt zu holen, der das Umfeld kennt, der den Kreis Köln kennt und der vielleicht auch einige Spieler hat, die er mitnimmt. Weil wir müssen uns nichts vormachen, die sportliche Situation in Köln ist katastrophal. Also ich bin sehr skeptisch, was das angeht, weil die meisten Spieler sind schon gewechselt. Ich will mein Team Ende Dezember zusammen haben. Wir haben jetzt März und sie fangen an mit dem Tryout. Also das wird eine heftige Challenge für Jovan, das weiß er auch. Ich glaube, sie haben das Beste gemacht, dass sie einen Bekannten da geholt haben, aber ja, man wird sehen, wie es dann ausgeht. Ich hoffe für ihn, ich wünsche ihm nur das Beste. Ich hoffe, dass er da erfolgreich ist, weil so kann er natürlich auch sich in Position bringen für weitere Aufgaben. Football ist sein Leben. Aber wenn man mich ehrlich fragt, ja, hoffen wir, dass Köln die Saison durchsteht von Spielern her und allem. Ne, Imports seien sie gute, das ist aber nie das Problem, sondern es geht mehr darum, wer kommt an deutscher Qualität heran. Ja, also wir sehen hier natürlich bei unserem zweiten Heimspiel in Offenbach wieder. Und buhen ihn richtig aus. Sind wir alle sehr gespannt. Die nächste Frage wurde auch gestellt, und zwar kam das Thema Kyle Kitchens. Er war ja, und ich hoffe, ich lüge jetzt nicht, Free Agent nach letzter Saison. Und die Frage war, warum wir nicht, oder ob wir an ihn rangegangen sind, warum, wenn nicht, warum nicht, und ja, ob er nicht eine Zukunft in Frankfurt auch haben könnte. Gute Frage, er war, glaube ich, 3-mal MVP. Ja. Ist ein überragender individueller Spieler, der dir auf der D-Line ja einfach so viel Druck geben kann, dass er immer ein Faktor im Spiel ist. Das ist jetzt erstmal eine Philosophiefrage. Ich sage aus Recruiting-Sicht wieder, Europäer und Deutsche oder solide Spieler aus Europa oder aus Deutschland auf der D-Line zu finden, ist einfacher als gute DBs
in Deutschland oder in Europa zu finden. Gerade die Cornerback-Situation, es ist so ein schwerer Sport, es ist die schwerste Position im defensiven Football von der Athletik her, das heißt, die Tiefe gibt es gar nicht her. Wenn man 1, 2 gute Homegrown Cornerbacks hat, kann man froh sein. Ja? Wenn man vielleicht 3 hat, ist das schon Luxus. Wenn man die aber jetzt als Starter nimmt, was ist bei einer Verletzung, wäre es dann die Nummer 4 und 5 und das kannst du dir als Spitzenteam nicht erlauben, deswegen vertrete ich ja, glaube ich, seit 2018 schon die Devise, immer auf 2 amerikanische DBs zu gehen, weil ja einfach die Nachfrage höher ist und wir, wie gesagt, die D-Line anders stärken können. Jetzt muss man dazu sagen, viele Top-Teams haben das auch inzwischen übernommen. Ich glaube, eine große Anzahl hat 2 DBs, aber trotzdem ist es legitim zu sagen, du gewinnst im Defense-Football mit guter Coverage oder mit Druck auf den Quarterback und dafür steht Kyle. Jetzt gehe ich aber ein bisschen in die Analyse. Ich hätte Kyle Kitchens nie verpflichtet und nochmal, ich habe größten Respekt vor ihm, wir haben auch mal lose geredet, aber ich muss einfach sagen, zum einen ist er schon sehr, sehr lange in Deutschland und die Erfahrung zeigt, je länger du in Deutschland bist, deine Leistung wird irgendwann schwächer, weil du dich dem Niveau anpasst, weil du fauler wirst, weil du merkst, du kannst mit weniger Einsatz trotzdem viel erreichen und über was viele halt nicht bei Kyle reden und alle, die hier im Stadion waren, haben das auch gesehen. Allein in dem Playoff-Spiel gegen uns hat er 4 oder 5 Fallstarts gehabt. Das waren Fallstarts in einer Defense-Schlacht, die uns die Drives verlängert haben, die uns zu Scores geführt haben. Und das ist halt ein anderer Teil vom Kyle Kitchen-Game. Er kann dich zerstören, aber es gibt halt auch die Seite, ja, ich möchte es nicht Ego nennen, weil ich glaube, er ist ein cooler Teamspieler, aber wo er sehr individuell spielt. Und das heißt, er jumpt mal den Count, um einen Sack zu machen, aber wenn er ins Offside geht, ist es ein Fehler. Und er nimmt sich auch einige Plays mal raus. Also es ist kein Spieler, der 40, 50 Plays richtig Gas gibt und das wäre einfach nicht meine Philosophie als Coach und deswegen war er für uns nie ein Thema. Ja. Sind wir mal gespannt, wie er sich in Hamburg dieses Jahr macht. Zum Glück spielen wir jetzt nicht gegeneinander, weil er wird sich das bestimmt anhören und dann an die Kabine hängen. Ja, eine letzte Frage war noch, ob wir uns auch Teams in der Umgebung häufiger anschauen und ich glaube, da kann sogar ich drauf antworten. Absolut. Man hat es ja auch in unserer Doku-Folge zum Thema Tryout schon gehört, aber deswegen hier an dieser Stelle Shoutout an unseren Scout, Lorenzo. Ja, ich hoffe, du hörst heute zu und vor allem bis zum Ende. Genau, der sitzt nämlich immer fleißig bei uns im Office und schaut Tape rauf und runter. Ich glaube ja, er macht den Bildschirm nur an, wenn einer reinkommt, damit es so aussieht, aber ich glaube auch. Vielleicht ist er auch die ganze Zeit am Handy und es läuft nur auf dem Bildschirm. Bildschirmschoner. Aber da läuft auf jeden Fall wirklich rund um die Uhr Football und er ist fleißig am Scouten, ob international oder lokal. Und ich meine, er hat, wenn ich nicht lüge, auch Matt, glaube ich, damals im Tape rausgescoutet. Ja, also ich habe ja das Recruiting sehr lange selber gemacht und dann kam Lorenz auf die Bühne und ich habe selten einen so football-verrückten Jungen kennengelernt, der einfach es liebt, sich Film anzugucken, die Spieler zu analysieren. Wenn ich sage, Lorenz, ich brauche einen Scouting-Report, schickt er mir innerhalb von einer halben Stunde einen Scouting-Report. Also ich nenne ihn scherzhaft immer Peter Brand von Moneyball. Ich weiß nicht, wer den Film kennt, aber er ist ein absoluter Football-Nerd im positiven Sinne und er hebt das Level unserer Franchise einfach, weil es ist er kennt so viele Spieler, er hat eine Datenbank, er guckt sich Spieler an, er kennt Jugendspieler und das ist für unsere Franchise ein riesen Upside und ich freue mich sehr, mit ihm zu arbeiten. Wir sind alle happy und er macht einen riesen Job. Vielleicht holen wir ihn ja auch mal in einen Podcast, wenn das die Leute interessiert, wie sowas vonstatten geht. Aber ja, Shoutout an Lorenz, guter Junge. Ja, er bringt sogar den Praktikanten und den Office-Mitarbeitern immer mal wieder was bei, wenn er mal wieder nach seinen stundenlangen Film gucken eine Pause macht, malt er dann auch den einen oder anderen Spielzug mal ans Whiteboard. Deswegen, naja, Lorenz, du bist hiermit herzlich eingeladen, auch mal vorbeizukommen. Absolut. Dann kommen wir, würde ich sagen, runden wir das Ganze ab mit einem kleinen Update zur Galaxy oder zu uns. Ja, und dann wahrscheinlich ein Thema, was du besser darlegen kannst. Die Fashion Week ist in Paris. Korrekt, die Fashion Week ist, und jetzt muss ich lügen, glaube ich, schon die ganze Woche in Paris. Okay. Aber am 7.3. sind wir auch vor Ort. Geburtstag meiner Schwester auch, aber das ist eine andere Sache. Da müssen wir auch alle dran denken, aber genau am 7.3. sind wir mit Samuel Gärtner vor Ort. Das ist auch Samuel ist mein Last Play heute, mein Shoutout an ihn. Okay. Er hat nämlich 2 unserer Kleider auch schon mit nach New York genommen, nice. Vor ein paar Wochen. Und jetzt sind wir, genau, 7.3., also morgen, vor Ort in Paris. Und er hat nämlich sogar in den letzten Wochen, innerhalb der letzten paar Wochen, wo es dann feststand, dass er eine Show dort hat, wenn ich mich nicht irre, sogar noch mehr Kleider jetzt genäht mit alten Jerseys von uns. Also wieder das Thema Upcycling und ich bin mega gespannt, was er da draus gemacht hat.
und großes Lob an ihm. Also auch 1000 Dank, dass er uns damit einbindet und selber so stolz ist auf diese Zusammenarbeit. Aber ich freue mich sehr. Ja, es ist auch wieder ein Teil, wie groß wir auf einmal werden. Und groß meine ich einfach, wie weit diese Reise geht, in welche Sparten. Ich meine, jetzt haben wir hier einen Designer, der auf den Top-Laufstegen irgendwas präsentiert. Und da müssen wir ja sagen, du bist ja auch mal als Model gelaufen. Zweimal sogar. Zweimal sogar. Wie war es da mit dem Druck? Ich muss sagen, da habe ich fast mehr gezittert als im Finale der deutschen Meisterschaft. Vor allem, weil beim ersten Mal mir gesagt wurde, ich muss jetzt auch tanzen und das mit den Cheerleadern. Und da dachte ich nur, das wird ganz, ganz schlimm. Ich hoffe, der ein oder andere macht sich noch jetzt ein bisschen darüber lustig, dass ich so über den Laufsteg gesprungen bin. Aber ich glaube, beim letzten Mal, da warst du ja dabei, hast du es ja gesehen, da habe ich es ganz gut gemacht. Hoffe ich. Würde ich jetzt mal so selber behaupten. Absolut, bin ein großer Fan. Haben wir noch Basti Roppelt, ne? War noch ein Thema. Ja, kann ich ja was zu sagen. Basti Roppelt ist unser Panther, beziehungsweise die Fans von uns werden wissen, er hat dann in der zweiten Hälfte der Saison gepantet und da haben wir auch eine Entscheidung getroffen, ihm als großes Talent einfach mehr Spielpraxis zu geben, haben ihn dann extra mit zu den Spielen genommen. Normal war Henrik Schwarz unser Panther, auch sehr gut, aber ja, wir wollten ihn einfach auch fördern und es hat zum Glück irgendwie geklappt. Ich bin da auch noch nicht komplett im Bilde, aber das IPP-Programm von der NFL, was vielen sagt, hat ihn nachträglich nach Amerika eingeladen. Er ist jetzt wirklich da und bereitet sich da mit Profis auf den NFL-Draft vor, mit der Hoffnung, vielleicht gepickt zu werden. Und wie jeder weiß, jedes NFL-Team darf ja auch einen International-Spieler quasi für seinen Roster gewinnen und das zählt dann nicht gegen die normale Rostergröße und da ist natürlich seine Hoffnung, dass er irgendwie da reinkommt. Ansonsten gibt es auch noch den CFL-Draft. Wir wünschen ihm alles Gute, wir jubeln, wir feiern das und ja, hoffen einfach, dass er da einen Shot kriegt und wenn nicht, freuen wir uns genauso, wenn er hier zurückkommt, dann Spielpraxis bekommt und auf dem Top-Level Europa hoffentlich abliefert und ich denke, er hat auf jeden Fall eine potenzielle Chance, irgendwo mal über dem großen Teich zu spielen. Ja, also wirklich sehr spannend. Ich bin auch der Meinung, ich hatte mit ihm Kontakt, dass er auch immer noch in Amerika gerade ist. Ich weiß gar nicht, ob das da noch weitere Scouting-Sessions gibt, aber er ist auf jeden Fall auch noch drüben und am Trainieren und ich glaube, für ihn war das auch, also er wurde, glaube ich, mit Nachrichten überrumpelt. Er hat auch selber gesagt, er muss jetzt erstmal sich selber sammeln, das ganze Erlebnis, aber wirklich, also Hut ab, sehr cool. Ja, absolut. Und Last Play, du hast deins jetzt schon verpulvert, oder was? Ja, meins geht an Samuel, also Samuel. Genau, das ist mein Shoutout. Ja, da diese Folge ja wieder Freitag ausgestrahlt wird, und Freitag ist der 7. März, wie eben schon erfahren, dann sage ich Happy Birthday an meine Schwester. Sie wohnt in Siegen mit ihrer Familie. Ich habe sie letzte Woche seit längerem mal wieder gesehen. Es hat mich sehr gefreut. Und ja, ich wünsche dir alles Liebe und Gute für das kommende Lebensjahr. Hab dich sehr lieb und freue mich schon auf unser nächstes Wiedersehen. Wünsche ich natürlich auch. Sehr schön. Und damit würde ich sagen, sind wir am Ende dieser Folge und sehen uns in 2 Wochen schon wieder. 2 Wochen auf jeden Fall. Wir werden euch nicht enttäuschen. Und schreibt uns, wie gesagt, macht uns auf Themen aufmerksam, die ihr gerne mal besprochen haben wollt, Hot Topics oder Fragen. Und wir antworten gerne und wir hoffen, freuen uns. Ja, es hat euch wieder gefallen. Danke, Marie. Bis dahin. Danke, Thomas. Bye, bye.